changed me, and now I can see every possibility. Now someday it'll turn out. Filmhits in Reichenbach. Zahlreiche Gäste erlebten am 12. Juli im Reichenbacher Park der Generationen die 10. Auflage von Sounds of Hollywood. Die Vogtland-Philharmonie Greiz-Reichenbach unter Leitung von Generalmusikdirektor Stefan Fraß spielten die schönsten Melodien und Szenen aus über 30 Filmen. Darunter zum Beispiel Blockbuster wie Titanic, Twilight oder Batman. Unterstützt wurden sie dabei von den Solisten Jasmin Graf, Judith Lefeber, Thomas Hahn und dem Ensemble von Vocabella. Über eine große LED-Wand wurden Filmausschnitte gezeigt. Die Veranstaltung fand im Rahmen des diesjährigen Klassiksommers statt und bildet damit einen Höhepunkt zum 20. Jubiläum der Vogtland-Philharmonie.